Wird's kackendreist da sitzen am See? Ja. Wenn jetzt alle dran springen. Messiker. Kann er gerne machen. Das hat er doch. Er rennt zum Wasser. Oh. Was war denn das? Ich wurde einfach wieder zurückgekickt. Wer ist denn Uri? Das ist ein Bier. Scheiße ich bin genau da reingesprungen. Der war jetzt echt scheiße. Hast du gestorben? Ich bin gestorben. Ja ich bin in seine Hörner reingesprungen. Ja ich hab den Ausdäume. Wo bin ich denn jetzt? Sieht so aus. Ich bin noch nicht mal so weit weg. Oh nein. Ich opfer mich. Ne ich komm auch. Ich komm auch. Bleib am Leben. Ich versuch das bestes. Scheiße ich bin ja ehem gesprungen. Ich bin fast da. Halte durch. Ja. Blödes Sau. Ja gut. Sehr nice. Sehr nice. Sehr nice. Und ich bin so gescheuert gewesen. Und ich bin voll in die Hörner reingesprungen. Der stand halt einfach so gut. Cool. Ja. Wo soll der denn hin? Bemerkt hat er mich schon gesehen. Wir sehen auch schon. Was sagt euer Stump? Ich muss auch voll machen. Ich hab Hälfte und die Verhältnisse gehabt. Ja. Jaja. Auf den putzen. So. Das ist doch derselbe von vorhin, oder? Ja. Nee, der ist kalt. Wo rennt er mit wem? Der andere war Speed. Oh! Weißt du, Lenners? Weißen! Nicht Fleisch! Oh mein... Nein, der hat... Hat der jetzt echt Selbstmord begangen? Oh Mann! Oh! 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 Alter! Das war gut. Na, lasst mich erstmal. Oh! Okay, laden auf, laden auf. Ja, komm. Ja. Oh, ich bin entkommen. Ja. So, jetzt habt ihr auf jeden Fall eine Trophy. Ja. Der hat doch versucht, Zerra. Der hat doch versucht. Ja. Und Zerra. Ich bin adult jetzt. Bin wieder da, ja. Goddammit. Daneben voll Trottel. Endlucht. Oh, das verfeucht mich doch. Äh. Endlucht. Das waren aber Flaschen im Hintergrund, geessen! Was weißt du? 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 Was west du? Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.